Am Sonntag fand das zweite Spendenschwimmen der Stadtwerke Tübingen statt. Die relativ kühlen 20 Grad konnten die Schwimmer nicht daran hindern, ins kalte Nass zu springen. Über 300 Teilnehmer zogen im Tübinger Freibad ihre Bahnen. Insgesamt 627,2 Kilometer legten die Schwimmer zurück. Pro Kilometer legten die Stadtwerke drei Euro in den Spendentopf. Zusammen mit zusätzlichen Spenden kamen am Ende 3000 Euro zusammen. Die Spenden gehen an die SWT-Partner DLRG Ortsgruppe Tübingen und Post SV Tübingen.